verstrickt dem eigenen Pferde. Sie schnürten ihn Rücken an Rücken dem Ross. Das Wild auf ihr, die beheimatliche Erde gehetzt, in den dunkelnden Abend hinschoss. Sie schnürten ihn so, dass ihm Schmerz der Verstrickte den Gaul noch aufpeitschte, durch sinnloses Zerren. Und so, dass er nichts, nur den Himmel erblickte, der dunkler ward, weiter ward, ferner als fern. Wohl trug ihn der Gaul von der hetzenden Meute, blind und verzweifelnd und treu wie ein Weib. Doch riss er, je mehr seine Feinde erscheute, tiefer den Strick im blutwässrigen Leib. Auch füllte sich abends dann seltsam der Himmel mit fremdem Gevögel, Kreh und Geier, die mit lautlosem Flug in dunklem Gewimmel im Äther verfolgten den keuchenden Ritt. 3 Tage lang trug ihn der fleischerne Teller wiehernd hinab an den ewigen Start, wo der Himmel bald dunkler und wo er bald heller doch immer unermesslicher ward. Zum Sterben sich strecken. Er kann's nicht im Flug zwischen Himmel und Gras. Und die Geier, die warten schon auf sein Verrecken und sehnen sich wild auf das lebende Aas. 3 Tage, bis seine Stricke sich sträubten. Grün war der Himmel und braun war das Gras. Ach, es balgten wohl immer schon zu seinen Häupten Krähe und Geier sich um das lebende Aas. Ritt er schneller, sie folgten ihm gerne und schrie er lauter, sie schrien mit. Beschattet die Sonne, beschattet die Sterne, verfolgten sie seinen keuchenden Ritt. 3 Tage, dann musste alles sich zeigen. Erde, gib Schweigen und Himmel, gib Ruh. Einer ritt aus mit dem, was ihm zu eigen. Mit Erde und Pferd und mit Langmut und Schweigen, da kamen noch Himmel und Geier dazu. Drei Tage lang ritt er durch Abend und Morgen, bis er alt genug war, dass er nicht mehr litt. Als er gerettet ins Große geborgen, todmüd in die ewige Ruhe eintritt.
Dankeschön.